Das war auch im Original so. Ich kann Ihnen ein paar Daten geben. Die Me-163 wurde im Zweiten Weltkrieg als Raketenjäger entwickelt und hatte halt eine reine Flugzeit von 7 bis 8 Minuten. Wenn dann die Mission nicht erfüllt war, musste sie wieder definitiv zurück zur Homebase, weil einfach der Treibstoff nicht ausgereicht hat für eine längere Mission. Matthias liegt uns das Display sehr kurbelgetreu vor, das heißt die 163 Punkte Geschwindigkeit. Im Weltkrieg der erste Jäger, der überhaupt einen gefeilten Flügel hatte. Die Konstruktion geht zurück auf Alexander Lippisch, der in Göttingen ein Aerodynamik-Institut hatte. Und als die Amerikaner nach dem Zweiten Weltkrieg die Labore in Göttingen gesehen haben, waren total überrascht und fasziniert über die deutsche Aerodynamik, wie weit man zu diesem Zeitpunkt gewesen ist. Rolle. Wunderbar, schön in die Höhe gehalten, toll gemacht, Matthias. Der Pilot würde sich auch vielleicht mal über einen Zwischenapplaus freuen von Ihnen. Die Me-163 wird angetrieben von einer Jetjet P200-Turbine mit einem Standschub von ungefähr 23 Kiloton, um genau zu sein. So, der Pilot verringert jetzt die Geschwindigkeit und kurft jetzt ein auf der rechten Platzhälfte mit einer Landekurve. Und setzt auf. Dankeschön, Matthias!